Ja, nur. Das ist dein Geräusch. Man darf nicht immer dagegen strampeln. Ja. Falls du das nächste Mal in der Mutti bist, weißt du das. Das hört sich komisch an. Das ist sozusagen für das Herz. Da können wir dein Herz hören nur. Und das da, das ist für deine Venen, also für meine Venen. Das heißt, da kann man schon gucken, wie weit das schon ist, ob du schon rauskommen willst oder nie. Das meldet dieses Gerät. Und du boxst immer ganz viel gegen das hier. Stört dich vielleicht, oder? Deswegen haben wir auch so coole Aufnahmen von dir. Diese lustigen Linien. Das zeigt deine Herzfrequenz, das obere. Das da, das ist deine Herzfrequenz. Das unten zeigt die Venentätigkeit. Ja. Muss ich noch ein bisschen scharf stellen? Jetzt. Ich brauche eine Weile, um aus der Entfernung wieder scharf zu stellen. Die Mami. Gestrandete Blauwal. Und was du da hörst, ist dein Herz.